Ganz schnell, wir müssen schauen, dass wir nicht so oft reinreden. Wir müssen einfach immer aufstrecken und dann den Schweigefuchs machen, okay? Machen alle den Schweigefuchs? Gut, Lara, genau so machen wir das. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin wieder mal da mit ein paar nice Chicks. Einmal mit der Lara, mit dem Adi und dem Can. Und wir machen heute ein sehr cooles Spiel. Ich habe das schon mal auf meinem Kanal gemacht. Und zwar tun wir Geheimnisse raten. Und zwar Lara und ich sind eine Gruppe und sie zwei sind eine Gruppe. Da sind Geheimnisse von mir und dem Adi drin. Wir tun jetzt das switchen und man muss erraten, von welchem jeweiligen Mitspieler die Geschichte ist. Genau. Ich will gar nicht so viel labern, sondern wir fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Oh mein Oh Gott! mein Gott! Ist das synchron gewesen? Wir machen Ching Chong Chong noch. Wer anfängt? Ching. Schere. Ah. Ching Chong Chong. Ching Chong Chong. Okay. Schere. Schere. 3, 2, 1. Ching Chong Chong. Das alles, das jetzt mir einfach anfangen. Okay, let's go. Beim Einsteigen vom ersten Mal Autofahren habe ich meinen Kopf am Türrahmen richtig angeschlagen. Das ist Nati. Die Geschichte hat sie sogar erzählt. Oh. Nein, oh. Aber, Mann, ich habe dich gefragt, ob du es erzählt hast. Scheiße! Ich will reinsteigen, voller Intention. Schnell erst mal meinen Grind an, das war geil gewesen. Das ist ein guter Vergleich jetzt gerade. Das erste Mal Autofahren ist wie das erste Mal Sex. Man muss vorsichtig, fein und langsam vorgehen. Ich habe im Kindergarten eine Hütte gebaut, um dort rein können küssen. Ja, der Adi ist safe ein Player im Kinski. Hätte ich gesagt. Ja, die ist ja heute noch ein Player. Nein, eben heute nicht mehr. Das könnte auch der Can sein. Weil er ist so in eine Schule gegangen, dort hast du innen noch so können Sachen bauen und Das so. ist keine Schule, es geht um Kindergarten. Nein, Kinski! Ich glaube, es ist der Can, was sagst du? Wir sagen Can, wir sagen Can. Das ist leider falsch. Gut, Adi. Nein, Spaß ist richtig. Ah, perfekt! 1-1. Der Vater von meinem Ex hat Sp auf meinen Badhosen gefunden. Was? Der Vater von meinem Ex hat Sp auf meiner Badhose. Also okay, der Vater von meinem Ex hat Ja, das muss laut meinen Berechnungen im Kopf die Nati gewesen Ja, sein. muss laut meiner Berechnungen auch die Nati sein. Weil, also ich weiss nicht, hast du vor deinem Freund Lausch schon mal so einen Freund? Nein, das muss die Nati 3,5 gewesen Jahre sein. in einer Beziehung. Sie hat zweimal 3,5 Beziehung gehabt vor ihrem jetzigen. Aber du hast doch in der ersten Beziehung noch nicht gesüchst. Aber zwar die Nati hat auch noch nicht gesüchst. Aber wieso soll es denn Ich tippe auf die Nati. Nein, schau, du musst dir vorstellen, Nati, die ist versaut, die hat früher schon so Sachen gemacht. Man muss vorsichtig, fein und langsam vorgehen. Und Danke, dass ich so brav bin. Ganz sicher nur brav. Bei der Larusch passiert so etwas nicht. Ich sag Nathalie Sulser. Stimmt. Also könnt ihr euch vorstellen, wie unangenehm das ist? Sein Dad hat meiner Mom geschrieben und meine Mom ist dann zu mir gekommen und hat so: „Ew, ist das wahr?“ Und ich so: „Nein.“ Aber wie ist das dazu gekommen, dass auf deine Badhose Ja, das ist eine andere Frage. Nein, auf jeden Fall, das Lustige ist, wir haben ein paar Dosen angefangen, mit dem See baden sind und ich habe einfach gesagt, ja, das ist wahrscheinlich irgendetwas vom See. Ja, ist es nicht gewesen. Gut, nächste Frage. Ich hatte mal einen Crush auf die Helene Fischer gehabt. Safe der Adi, 100%. Es kann doch nur der Adi gewesen sein, 100% 100%. auch Adi. Aber wieso der Adi? Ist es Adi Weil oder der nicht? Adi ist. Ja, es ist der Adi. Eben. Hä? Nur der Adi jetzt mal, steht auf Digga, Schlager. Ja, aber nein, ich stehe nicht auf Schlager, aber wer keinen Crush auf die Helene Fischer hat, Dude, Digga, FHDL, ich sag nur FHDL. FHDL, so, FHDL. Weiter. Was heisst das? FHDL, Ja, das geht für einmal nicht drüber an. längs. Als Kind habe ich mir extra in die Hose gebisselt, damit ich zum Mami ha dürfen go schlafen. Ich würde sagen, das ist. Also, ich sag Lara. Ich muss schnell in die magische Kugel hineinschauen. Ja, Lara. Lara. Also, wir müssen doch gar nicht lange überlegen, Nein, das müssen wir machst gar du. nicht. Wir Das machen nur kleine Leute. Ja, ich habe extra in die Hose gebisselt, weil ich Angst hatte. Im Dunkeln. Und das war die einzige Ausrede, dass Mami gesagt hat: „Okay, das Bett ist nass, kannst du zu mir kommen?“ Und sie hat einfach gesagt: „Leg ein Badtuch drunter.“ Ich habe als Kind Hip-Hop getanzt. Das ist safe der Can, oder? Der hat Breakdance gemacht, darum ist wahrscheinlich der Adi, weil sie wollen uns in die Irre führen. Aber der Adi hat doch nicht Hip-Hop Der getanzt. Adi dann. Der Adi kann doch Soll ich mal vortanzen? Ja, komm, zeig mal etwas. Du musst so mit den Füßen, sind wir stumm. Also, wir müssen kurz ganz klar überlegen. Der Adi, der will doch nie tanzen. Aber der Can hat doch nur Breakdance gemacht. Oder der kann auch Hip-Hop gemacht haben vielleicht. Ja, ich würde auf den Can Als Kind? tippen, aber ich weiss. Schau, das ist doch so ein Fact, wo nicht einfach der Can will aufschreiben. Und schau, er probiert jetzt schon zu Wir lachen. nehmen den Adi, wir nehmen den Adi. Nee, tun sie jetzt zusammen entscheiden? Wir Wir nehmen den Adi. Ja, ist richtig. Ja? Ich bin fucking Hip-Hop. Ich check nicht, wieso die das Gefühl haben, dass ich nicht tanze. Wie lange bist du ins Hip-Hop? Bei ein halbes Jahr. 1, 2. Hat sie noch mit dich angemeldet? Das ist so im Dorf ein Angebot gewesen. Ich bin mit meiner Kollegin go duschen und wir haben uns gegenseitig angespuckt. Da kann ich eine Geschichte aus eigener Hand erzählen. Ich bin ja schon mit einem Kollegen go duschen und wir haben uns gegenseitig angepisst. Warte, ich kann noch eine Geschichte erzählen. Ich bin mit einem Kollegen duschen, wir haben uns gegenseitig gefickt. Ich Was, bin das- auf Larusch. Das muss eigentlich die Nati sein. Nein, Also, das ist keine Nati-Geschichte. Nati ist kein nein, für die Drama. Nati wäre das nicht so crazy enough. Was sagt ihr? Larusch, das Kamel. Ja. Halt gestimmt. Ich habe mal eine Maus umgebracht. Du kannst eins und eins zusammenzählen. Der Adi, der hat Mäuse gehabt und der Adi, der würde auch eine Maus umbringen. Digga, Nein, nee, jetzt mal ohne Scheiß, als würde ich mein Haustier umbringen, Digga. Aber er findet Mäuse geil. Er hat mir gesagt, wenn er sich für ein Haustier holen wäre, es eine Maus. Er wohnt auf dem Feld, er wohnt am Arsch von der Welt, dort hat es viele Mäuse. Und dann geht er suchen in seinem Garten. Nein, es kommt einer springen. Es kommt irgendwann einer und denkt, ich hab Bock auf die. Oder I don't know. Nein. Ich sag Adi. Ich sag Can. Okay, Schere, Stein, Papier. Okay, du. Adi. Das war der Can gewesen. Nein! Idiot! Spaß, ich bin's gewesen. Alter, ich muss erzählen, wie das passiert ist. Es ist wirklich keine schöne Story. Wir haben so ein Gartenhäuschen und ich habe als Kind immer dort Mäuse gefangen, so mit Hühnerfutter. Habe ich so am Boden gelegt, dann sind halt die Mäuse das gegessen und ich sie gefangen, das war mega geil gewesen. Und einmal habe ich dann probiert, die Mäuse von Hand zu fangen. Und dann ist halt eine Maus gekommen, unter so einem Holzabsatz durch, hat es zu essen genommen, ich habe sie nur am Schwanz gepackt und ich habe sie noch so rausziehen. Und es ist wirklich mega hart, dann habe ich die Maus irgendwie so mit dem Kopf hat dann irgendwo eingehängt. Also ich habe sie wirklich umgebracht, es war nicht absichtlich gewesen. Aber die ist gerade tot gewesen. Dann habe ich sie echt weggeschossen. Oh, Adrian. Falls die Familie von dieser Maus jetzt zuschaut, ich habe es nicht absichtlich gemacht. Als Kind habe ich immer den Bleistift ins Ohr da, um nachher an meinem Ohr Schmalz zu schmecken. Wer das nicht gemacht hat, also es muss nicht der Bleistift sein, aber... Also, Was? Digga, mit der Hand, also ob man das nicht gemacht hat. Was? Aber nein, es hat Larusch gemacht, safe, Digga. Ist von mir aus gut, dass es läuft. Nein, ich sage, es ist Larusch. Ja, ich ich fix? sag, ja. Ja. Es ist falsch. Ich bin's. Ich habe das noch nie gemacht. Ich so, hä, schmeckt Ohren? Hey, als ob ihr noch nie an eurem Ohrschmalz geschmeckt habt. Hey, Schmeckt also so. ich Kind noch nie. immer. Doch, safe. Nein! Ich habe einen Abend lang mit einer geflirtet, wo dann die Freundin von meinem Bruder geworden ist. Hättest du Ja, sie haben beide Brüder, sie haben Ja, beide beide Brüder, darum ist smart. Okay, wait. Ich sag Can. Er ist so am Flirten am Abend, so mega lang und nachher kommt sein Bruder so, Ja, ich sag Can. Ich sag auch Can. Und das ist absolut richtig, meine Damen und Herren. Es ist unglaublich. Nein, wir haben am Abend ist irgendwie das Interesse zwischen uns da gewesen und nachher miteinander tanzt und so und dann ein bisschen angetanzt und so. Aber Nachher ist sie nachher mit ist, dem Bruder zusammen. ja, wir sind nachher bis am Morgen wach gewesen, haben den Sonnenaufgang angeschaut und so. Und ja, nachher sind sie zusammengekommen. Aber das war für mich auch voll nicht schlimm gewesen. Es war gut gewesen. Mein Ex und ich haben uns das erste Mal Umemachen geplant und uns dann nicht getraut. Das ist ganz weird, Champ. Wer macht Ummachen um so, also morgen um 4 Uhr Nachmittag Ummachen? Aber also, das mit dem Planen würde eigentlich auf die Nati gehen, aber ich bin mir nicht sicher. Ich würde schon eher auf die Nati tippen, weil ich habe das Gefühl, die Larouche würde das nicht machen. Das ist fucking weird, Champ. Und die Nati ist so einige plant sogar das Ummachen. So, Ja gut, mal, Komm, ich sage Nati. das hat mich überzeugt. Komm. Es ist Lara. Ich hasse Spinat. Jo, was für ein Geheimnis, Alter. Das ist schon ein Das bisschen ist cringe, Can, wenn gell? Ich sag Can, was sagst du? Der Adi hat mir mal gesagt, dass er Spinat gerne hat. Weißt du, ob der Can Spinat gerne hat? Ich glaube schon, dass er eben auch gerne hat. Warte. Aber der Adi hat mal gesagt, es findet im Kopf statt und man hat grundsätzlich alles gerne. Es ist eine Kopfsache. Darum könnte es eben schon eher der Can sein. Ich weiss beim Can, er hasst Tomaten, aber ich weiss nicht, ob es noch etwas anderes gibt, was er auch hasst. Das Beim weiss Adi ich auch weiss ich es nicht. Ich sage Adi. Weiss Doch, der ich glaube, am es ist der Adi. Ich glaube, er hat es mir sogar mal gesagt, er ist so ein Allesesser. Also ich sage einfach der Adi. Und das ist Leider falsch. falsch. Das ist falsch. Ja. Hast du nicht gerne Spinat? Wir haben es ein bisschen überdramatisiert. Ich muss es jetzt nicht unbedingt essen, wenn Spinat... Also ich kann Spinat Aber du essen hasst und es auch. wenn guter Aber ich habe Spinat recht gehabt, zubereitet ich habe ist... Ich habe mit 4 einen Kaugummi geklaut. Wem wäre das wichtiger? Weißt, das muss ja voll auf der Seele liegen, wenn man das noch weiss, dass man mit 4 einen Kaugummi geklaut hat, Digga. Das muss ja übel das Erlebnis gewesen sein. Also- Also, wahrscheinlich Hure von der Mutter zusammengeschissen worden ist oder so. Sonst weisst du doch das nicht mehr. Ich habe schon das Gefühl, es ist die Larouche. Ja, die Nati anschauen ist in diesem Spiel. Ich weiss nicht, was sie versucht, aber sie hat das Gefühl, sie ist im Schauspielwettbewerb. Ja, ich schwöre. Sie probiert wirklich, sie tryhardet Hure mit Okay. irgendetwas sagen. Ich sag Larouche. Sag mal Larouche, komm, scheiß drauf, Ja, Digga. stimmt. Ja, crazy, wow. Ja. Ich habe mir auf einer Schulreise in die Hose gemacht. Das Die Story haben wir sogar, glaube ich, schon mal gehabt. Und es ist der Adi. Sag einfach Adi, es ist ein fix Adi, ich weiß es. Der Can kann ich mir auch vorstellen, so ein Es kleiner Bub ist der plötzlich so fucking Adi. Es Okay, sagen wir Adi. Ja, ich habe kalt gehabt. Der Punktestand kommt jetzt da. Applaus an die, die gewonnen haben! Digga, also ich sag's dir, wie es ist. So, das war's mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt doch unbedingt einen Daumen nach oben. Vergesst unbedingt nicht, aufs Video zu klicken vom Adrian und von der Lara. Der Und bei Can. mir bitte nicht vorbeischauen. Ja. Ich weiss, danke. Und ganz wichtig, vergesst nicht, die Glocke aktivieren und abonnieren. Und ich würde sagen, wir sehen uns nächstes Mal wieder. Tschüss!